Also hier habe ich heute ganz spontan, immer spontan, ich wiederhole mich, habe ich eine hübsche, nette Dame kennengelernt. Und ich frage einfach mal, was würdest du gerne werden? Ich möchte Weinkönigin von Hildesheim 2070 werden. Und ich trinke gern Magdalenenwein. Oh, den Weißwein. Ja, Und was hört so eine Weinkönigin für Musik? gerne Schlager. Und ein Lieblingslied? Helene Fischer, Atemlos. Und die Weinkönigin irgendwelche Hobbys? Ich spiele in einem Musikzug Pauke. Pauke? Ja. Oh, da muss man ja richtig Kraft haben, ne? Ja, Ja, und ja, Haustiere vielleicht. hab ich leider nicht. Keine Haustiere? Nee, keine Zeit. Keine Zeit für Haustiere. Das ist aber jetzt... So, die Weinkönigin 2070 von Hildesheim. Vielen Dank. Bitte. Helene Fischer, Atemlos.